Schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Ich zeige euch heute, wie ihr diesen super weichen und fluffigen Spielsand ganz einfach selber machen könnt. Ihr braucht nur ein paar ganz einfache Materialien. Und zwar eine Schale, ein feines Sieb, einen Becher, Vogelsand, Speisestärke, ein beliebiges Duschgel, Wasser und einen Esslöffel. Los geht's! Als erstes werden drei Becher Vogelsand durchgesiebt, damit die kleinen Kalkstückchen und Steinchen nicht im Spielsand landen und er möglichst fein wird. Ist das geschafft, kommt noch ein Becher Speisestärke hinzu. Das Ganze wird dann so lange verrührt, bis sich Sand und Speisestärke gut vermischt haben und der Sand aussieht wie feines Puder. Danach füllt ihr den Becher bis ungefähr zur Hälfte mit Wasser und löst 2 Esslöffel Duschgel darin auf. Anschließend gebt ihr die Flüssigkeit zum Sand und verrührt alles gut. Durch die Speisestärke und das Duschgel fängt der Sand an zu zerfließen und wird super weich. Wenn euch das Ganze etwas zu trocken ist, gebt einfach noch etwas Wasser hinzu. Ist er euch zu weich, noch etwas Speisestärke und Sand. In einer luftdichten Box oder in einem Gefrierbeutel hält sich der Spielsand bis zu 2 Wochen frisch. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und wünsche euch ganz viel Spaß beim Basteln. Falls ihr das hier mal nachbastelt, könnt ihr mir eure Bilder sehr gern auf Facebook oder Instagram mit dem Hashtag Krümelplanet schicken. Über eure wunderschönen Bilder freue ich mich immer riesig.